Oh, cool. Ja, Gott sei Dank. Er hat das Käse-Stückchen verloren. In den See, mit einem Gewicht am Fuß. Das ist einfach cool für mich, meine Damen und Herren. Das ist halt schön stilvoll. Gefällt mir. Ich denke, er in den Mund greift. Das wird schwierig. Was ist mit einem? Ist das jetzt das Klo oder was? Keine Ahnung. Open Air. Ja. Ja, fuck. Das ist andauernd. Zu wenig Puder. Ja, aber es ist jetzt keine Lawinengefahr noch nicht. Ich bin ganz klar. Ich bin ganz klar. Ja, gut. Ich bin ganz klar.